Jedes Mal, wenn ich hier komme in die Mühle, denke ich, so viele Geschichten, so viel Energie, so viele Emotionen in den letzten 30 Jahren. Ich bin sicher, das war eine gute Entscheidung, ischi Live-CD genau hier aufzunehmen. Weisst, ich bin nicht gut im Schreiben von Briefen. Und weisst, am Telefon. Nach diesen 3 Tagen bin ich jetzt recht gerührt und geschüttelt. So viel Energie in diesem Gebälk, das Publikum, meine unglaubliche Band, das haben wir im Kasten. 3 Tage Mühle Hunziker, das Live-Album, das rauskommt am 7. März, mit dem ersten Konzert zusammen. Nachher sind wir auf Tour in der ganzen Schweiz. Und hey, wenn ihr mögt, kommt vorbei. Ich würde mich sehr freuen.